so da sind wir schon wieder zurück mit der nächsten aufgabe nämlich für gegner schaden mit wiederverwertern zu das ganze natürlich hier diese neue waffe mit dem man so saugen kann mit l2 und mit r1 kann man schießen ihr seht schon ich bin immer noch mit der feueraufgabe dran also stand jetzt funktioniert sie immer noch nicht also ich probiere es immer immer wieder bis ich euch quasi ein video machen hat 75 schaden schon gemacht ihr seht ich probiere wirklich die hütten immer noch anzuzünden und ihr müsst halt einfach schaden machen indem er mit r2 auf diejenigen schießt aber probiert sie erst gar nicht einzusaugen denn das ganze macht nur einen schaden und ein schaden ist natürlich noch mal das bringt damit hier nichts die stein weg gesaugt bekommen noch zweite munition gucken ob es klappt auch gott wir sind wieder in gruppenkeile man merkt es gucken ob ich einen anderen vielleicht treffe aber ihr habt ihr jetzt gesehen einfach rausschießen 275 haben also wenn ich noch einwerfen habe ich das ganze geschafft also wenn ich euch damit weiterhelfen konnte macht das ganze auf jeden fall im gruppenkeile modus und probiert sie nicht einzusaugen wie gesagt es dauert einfach zu lange bis ihr geschafft habt da einen einzusaugen glück sind keine kills ja ihr seht level 109 aufgabe geschafft genauso könnt ihr da auch mal einfach gruppenkeile modus macht einfach den schaden einfach auf die frau fähmern wenn ihr keine munition mehr habt einfach mit l2 einfach gegenstände aufsaugen aber keine vom gegner gebauten sachen weil das bringt nichts weil es gibt einfach nichts wenn ich weiterhelfen konnte gern like da lassen gern abo da lassen wir noch keine abonnenten und natürlich gerne mein kreativ wird eintragen und ihr seht die anderen wachsen laufen auch noch die legendäre aufgabe und in dem sinne euch mal viel spaß beim leveln und was mit dem brand von gebeuten zu viel setze was ist die aufgabe betrifft mit dem feuer ich werde euch natürlich auf dem laufenden halten und in dem sinne gucke ich erstmal was ich jetzt noch mal ein most of the bones out and time